Warte mal, brauch do Kugeln. Ja, man kriegt einen Rabatt, gell? Geht doch noch. Ihr Schweine hier, geht ja doch. Der Grillmeister is schon do. Bringt doch nix. Du dumme Sau. Oha. Pass auf. Die Pfote brennt. Ja, Meister, geht doch. Jawohl. Und Grillmeister? Und der hat die Hosen gehaut? Im wahrsten Sinne, oder? Und das Herz reiß ich ihm aus, ja. Guck, guck. Der neue Grillmeister is do. Der kriegt Biss halt unter. So, pass auf. Der Plan is, do mitzukommen. Aber do seh ich ihn schon wieder. Der Meistergriller. Oha, Schirmnico. Mit Raketenwerfer. Aber nicht fein. Wobei, die hätten en Loader. Mann, is einfacher. Hey, Kumpel, wie schaut's denn aus do? Überraschung. Ein bissel blutig, oder? Und der Raketenwerfer, krieg ich den? Nicke. Wer is noch drunten? Warum sind ein Panther? Jetzt will ich den direkt weghauen, ha? So, du dazu. Weil die einfachste Lösung, da die so. So, meine blockt er mich. Du bist aber schreckhaft. Etwas schreckhaft und ein bissel tot. Aha, sie schwimmt aus. Den in den Arsch. Siesta. Ruft einen Sani, dann kann ich den auch töten. Ein Sani und ein Bestatter. Franz Xaver, geh mal do. Jawohl. Also, Buben, so mag ich das. Bringt die Lämmer zur Schlachtbank, hat er gemeint. Ja gut, eingestolpert. Gold. Freunde, ich bin fort. Ich schwing mich um. Und der Tod ist gelandet. Bella, 18 Herzen. Breit ich noch. Ple zo me panta. Ple to brav God. Na gut, doch nicht so brav. Geh doch. Den lösch ich gleich aus. Ja, hinterher lossen se en außer und dann juckt er mich. So, pass auf, was hast denn do? Munition hat meist nicht kurz. Etwas Sprengstoff. Ein Medikit, ja gut, da kommt was. Oder ein bisschen interagieren. Gehen Sie weiter zum Laboreingang. Laboreingang. Dort unten. Labor, ich komme. Oh, Scheiße. Komm da rein, wenn die Köter kommen. Ja, ja, Köterlein, komm durch. Böser Köter, pfui aus. Pass auf, so Möbelbroten. Ja, seht das? Ein Hotdog. Der schmeckt da. So, brutteln die Köter, seht das? Und hier da, der brennt nicht. Ja, will der brennen? Alter, der brennt da. Und wer beklagt sich? Der Hundebesitzer? Oha. Ein Big Boy. Ich glaub, der sucht seine Köter. Und Morta geht da rum. Da sind wir. Checkt der Rudnik. Das war schön laut. Aber die checkt er. Das ist immer die Bombe. Bist du brav? Pack die ein. Nicht, dass mir selber um die Ohren fliegt. Hey, schenk mir dein Herz. Oder ein bisschen Brennstoff. Ich reiß das mal kurz raus, Verzeihung. Verzeiht mir meine Unverschämtheiten. Ja, bitte, was hat er gemeint? Ins Labor. Sie können Stürze aus fast jeder Also, Labor, bin bereit. Fast. Hobbyspringer. Da, eh. Na gut, wenn er meint. Oh, Scheiße! Macht nix. Doc, Hey, der Cyborg holt das aus. Carlyle leitet das Projekt zur Aerosolierung des Blutes für die Roten Speere. Ich sah die Resultate seiner Experimente. Der Herr Doktor Carlyle. Grauenhaft. Keine Sorge, Doc. Ich stoppe ihn. Das ist eine Rex Colt Garantie. Mission: Doktor Carlyle eliminieren. Bei der Brennstoff hab ich genug, oder? Hey, Kiste, du do auße rumliegen. Willkommen, Sergeant Rex Power Colt, zu Ihrem letzten Tag auf Erden. Den Krakenmann Dei letzter Tag auf Erden? Is zu jedem gekommen. Befehl nicht ausführbar. Krakenmann ist in letzter Fertigstellungsphase. Du nutzloses Stück veralteter 8-Bit-Hardware! Stell ihn endlich fertig! Hey, das is der Doktor Carlyle. Oh, Baby. Da kommt er. Pass auf, auf der 5 die Bombe. Ich glaub, die Frage hab ich schon mal gestellt, oder? Kann ich den ausknocken mit einem Takedown? Mit der Mine bestimmt. Alter, wo ist der? Geht der rechts von mir? Verdammten Nächte hier. Ich habe das Gefühl, es ist ständig dunkel. Aha. Da dreht er seine Runden. Zum letzten Mal. Türen, die von selbst aufgehen. Ich liebe 2007. Der tut aufgehen, ja gut, is mir wurscht. Der soll sich mit der Mine beschäftigen. Als Sloan von seiner schönen Traumwelt erzählt hat, hatte ich was ganz anderes im Sinn. Und? Was läuft ab? Also Schönheiten sind keine, die Toten. Mehr Kugeln braucht der nächste Mann. Steht das? Damit du schon ballern kannst. Ich hoffe nur, das Vieh, das in mich reingekrochen ist, kommt auch wieder raus. Lebensfeindliche Anzeichen entdeckt. Auf sie zu schießen bietet möglicherweise Jawohl, Mann. etwas Abwechslung. Oder es geht nach hinten los. Viel Glück. Nach hinten los. Und du Bengel, bissel schreckhaft. Oh, Scheiße. Jetzt hätt ich gemeint, den Tank zerlegt's. Und? Bei Fuß, du Depp. Und die do? Ich glaub, die lassen jetzt aus, wenn Halloween is. Da is aber der Flammenwerfer. Den tausch ich jetzt. Ich möcht eine Flinte haben. Die Galeria. Die Cobra Con hab ich dabei. Die Terror 4000. Über zwei. Hey, du hier, Frau Penning. Jawohl. Eine gepflegte Flinte geht immer. Unfassbar. Der blöde Arsch verdient mehr als ich. Hey, Kumpel. Denkst du noch? Oder stirbst du schon? Pass uff, zwo do, zwo do. Die kriegen mer klor. Mit dem Shuriken, sag das. Schieß ihm doch jemand ins Gesicht! Where's the trouble, baby? Den kannst haben. Kuckuck. Toter Metzger. Soll ich deinen Zahnarzttermin vielleicht absagen? Und wie schaut's denn aus? Er braucht noch einen Termin beim Bestatter. Wo ist die dumme Sau? Über mir? Wobei, trifft die gut. Ich muss hier uff. Und Meister, wo bist denn? Hier kommt die Erlösung. Klettern, warum? Aha, zwecks der besseren Übersicht. Festhalten. Ein Silent Kill. Nach Art des Hauses. Der schmeckt am besten. Rex, ich habe Teilzugang zu Ihrem System. Ich werde die Türen für Sie öffnen. 2 Minuten? Oh Scheiße, bitte über was, über was. Ja, schau mal hier, du. Totaler Army. Freunde, verbarrikadieren. Moment, ich kümmere mich um die Tür. Alter, der Schädel ist geflogen. Oh, Meister. Hat umgehaut. Das ist aber Mine, bist du brav? Und Johnny hat den Schädel verloren. Moment, der brennt. Der heiße Bengel. Kümmere mich um die Tür. Chefin, schick die. Die werden ein bisschen lästig. Du, geh, bleib drüben. Bei dem Molly. Ich öffne jetzt die Tür. Missionsziel: Ausgang nehmen. Alter, mein Bömbchen. Nemm ma mit. Verschenkn dun ma nix. Außer Blei. Ein Chaos, du. Bumm, fort bin ich. Kumpel, frog net. Bin net do.